Hej hoj. Fuck, was machst denn du in meinem Zimmer, ey? Mann, Bro, ich bin in deinem Kopf, ich bin dein Gewissen und deine Community. Also, die zwei Leute. Shit, Mann, und wieso sehe ich dich denn? Mach dir darüber lieber keine Gedanken. Ich bin da, um dir zu sagen, dass du musst streamen. YouTube ist ein alter Has. Twitch ist der neue dick Fisch. Ja schon, aber wer sollte denn meine Streams schauen? Ist doch gleich, gibt auch weniger Arbeit für dich. Einfach anschalten und zocken. Und nicht noch den Rest von der Woche verbringen mit Editieren. Ich gebe dir recht. Aber solange ich keine feste Zuschauerzahl habe, tue ich lieber die Videos einzeln aufladen und editieren und dann kann sie dann schauen, wenn er Zeit und Lust dazu hat. Ja, aber los, Streams kannst du denk auch nachschauen. Ja schon, aber ich hätte auch keinen Bock, von meinen Lieblings-Content-Creator 6 Stunden Stream nachzuschauen. Und vergiss nicht, meine Ausrascher sind immer noch präsent. In den Videos kann ich das Audio dämpfen. Und dann ist es nicht so schlimm. Im Stream, da schreie ich einfach den Leuten die Kopfhörer aus den Ohren. Hallo zusammen, Episode 5 schon am Start. Let's go. Was soll ich sagen? Danke fürs Einschalten, wie immer. Ich hoffe, die Sketches gefallen euch. Ich versuche immer wieder neue Ideen einzubringen, was ich echt noch machen könnte. Und ich finde, es ist noch eine schöne Hommage an die alten Zeiten von mir, damals noch von YouTube. Und irgendwie finde ich das eine gute Ergänzung zu diesen Videos. Ja, da hat jeder etwas ein bisschen davon. Die Leute, die mich lustig gefunden haben wegen den Sketches oder das einfach gut gefunden haben, um ein bisschen mich auslachen, die bekommen die Möglichkeit wieder. Und für den Rest, der vielleicht auch mehr im Gameplay-Segment Interesse hat, die können dann den Anfang skippen oder weiß auch nicht. Auf jeden Fall versuche ich da eine gute Kombination zu finden zwischen beidem. Aber ich muss auch sagen, Sketches, die werden immer wie schwieriger zu finden. Ich bin immer wieder froh, wenn ich wieder eine neue Idee habe für einen. Und ja, Video ist nicht allzu lang heute. Normalerweise schaue ich eigentlich immer, dass vom einem Tag oder vielleicht von 2 Tagen, je nachdem grad, das Material genommen wird und in ein Video verpackt wird. Und dann gibt's Tage, da habe ich mehr gespielt, und dann gibt's Tage, da habe ich weniger gespielt. Und darum dementsprechend wird das Video auch länger oder kürzer. Und da kommt es natürlich darauf an, was für in diesem Spiel passiert ist. Ja, was soll ich noch groß dazu sagen? Ausser dass ich sehr viele Videos schon in der Vorarbeit habe. Also ich tue eigentlich momentan so ein kleines Management aufbauen, so dass ich dann in Zukunft, also eigentlich in meiner jetzigen Zukunft, Videos könnt theoretisch, jetzt respektive Aufnahmen auch wieder könnt verwerfen, gar nicht in die Videos reinschneiden, für Sachen, die zu uninteressant sind. Momentan werden eigentlich alle Aufnahmen, die ich bislang gemacht habe, verwendet. Und ja, irgendwann ist, wenn ich genug Vorarbeit geleistet habe, sollte ich eigentlich auch in der Lage sein, den Luxus zu haben, um auch gewisse Games können zu zeigen, die ich auch wirklich will, und gewisse Sachen einfach wegzulassen. Ja. Und da bin ich noch in der Experimentphase, also in meinem Standpunkt jetzt kann ich eigentlich schon sagen, ich bin bei Episode 9 und das ist jetzt Episode 5. Von dem her, ich weiß aber nicht genau, also ich denke bei meinem Ort, also meinem Ort jetzt, interessiert sich die Leute jetzt vielleicht ein bisschen weniger, was ein bisschen in Apex abgeht. Also wenn jetzt ein Event läuft, also zu dem jetzigen Zeitpunkt, dann kommen Videos wahrscheinlich erst dann raus von diesem Event, wenn das Event schon fertig ist. Und ja, ich persönlich, wenn ich jetzt wirklich ein aktiv Hardcore Apex stream und so wäre, dann würde ich verstehen, dass die Leute das scheiße würden finden, in dem altes Zeugs zu sehen. Aber ich finde, es ist kein Problem, da die meisten, wenigsten Leute hier wahrscheinlich das Spiel spielen und irgendeine Ahnung haben, was es genau abgeht. Von dem her meine ich das momentan so. Aber ja, wie gesagt, Kritik immer gern. Dann kann ich meine Videos ein bisschen zu dem anpassen, wo sie sollten werden. Momentan bin ich ja immer noch ein bisschen im Dunkeln und versuche eigentlich so den besten Weg herauszufinden. Und solange ich kein Feedback bekomme, gehe ich einfach eine Linie und die versuche ich durchzuboxen. Und ja, mal schauen, wie es so läuft. Aber ich habe jetzt, glaube, genug geschnurrt, genug von meinem Gesicht. Das Gesicht sollte jetzt dann da unten im Ecke, respektive, warte schnell, spiegelverkehrt, dort unten in der Ecke auftauchen mit ein bisschen Gameplay. Mal ein bisschen besseres, mal ein bisschen schlechteres. Wie gesagt, ich bin noch kein Predator. Und ja. Danke fürs Schauen und einen schönen zusammen. Ah, let's go. Erstes Spiel. Keine Teammates. Heutiger Tag von perfekt an eigentlich, hätte ich gesagt. Wieder mal leicht müde. Standard nach dem Arbeiten. Aber ja, machen wir das Beste draus aus der letzten Zeit. Okay. Jo. Nein, Mann. Halt, das hasse ich so sehr. Okay, alles klar. Ah, glücklich. Okay. Holy shit! Na, na, nein. Na. Da schauen wir mal zu. Da schauen wir mal schnell zu. Okay. Das ist am Messer wieder fahren. Das ist auch einfach gut. Ich habe einfach richtig grusig gegeben. Schießt mich an. Gut gemacht, Rave. Ah. Holy shit! Reload. Got one. Freshening up with the Phoenix kit. Jo! Genau! Jo! Ja, sieht wie aus, als hätte ich gönnerhaft wieder nur ein Mate. Hier ins Gultan rotieren und dann am Markt. Okay, er hat einfach disconnected. Okay, let's go. Auch nicht so schlimm. Wir nehmen das Spiel ja zum Spaß. Ja, nein, da mache ich nicht. Zwei Spitfire, das war too much. Mal schauen, was auf mich wartet im Skulltown. Loba doch. Recharging my shield. The ring's closing in a minute. Took care of that one. Mehr als Zeit. Champion killed, let's go. Also jetzt noch ganz viel Gegner. Oh Gott. Nice. Gold Tone at its finest. Hey! Oh mein Gott, ist das scheiße gewesen. Die Wahrscheinlichkeit, dass wir mehrere Squads Gegner haben, also mehrere Squads, Full Squads, habe ich wollen sagen, ist riesig. Das Ding als Solo zu gewinnen mit Spitfire ist so ein bisschen, wo sind noch Gegner? Die warten. Ist, weil wenn ich mich nicht bewege, sehen sie mich nicht. Okay. Ah. Ja. Better grab what I can. Okay. Don't drive out, Phoenix Kit. Alter, Mann, was für ein Hurensohn, Alter. Na. Da will ich so gerne. Ich hasse das Scheißspiel, das keine Killcams hat. Ich schwöre, der ist einfach. Ohne Vorahnung ist der einfach links zu mir gesäckelt. Gratulation, Mann. Gratulation. Oh mein Gott. Ja, das war für dich. Ja. Genau, Mann. Genau. Ja, also ich merke, dass Spitfire genervt worden ist. Also im Hipfire triffst du gar nicht mehr. Ah, das Spiel. Enemy clipped me. Hure Waffe. Hure Waffe. Reloading here. Alter. Reloading. I killed an enemy. I fire, friends. Taking fire. Grenade out. Oh Mann. Frag out. Reloading. Bogey in my crosshairs. Bots. Got a bandit. Squad extending to engage. Throwing thermite. Fire. Yes. Another squad down. Bogey here. Ja, da wird knapp. Oh, ja, Mann. Oh, ja, Schilder sind ein bisschen rar gewesen. Aber ja, er hat mit der Ult können spielen. Digga, der hat 4 Kills mit 500 Damage. Was für eine Bot. Digga, ein der andere hat der Mate quittet. Which is something you've Was willst du Tego? Wieso sehe ich goldige Sachen in Skulltown? Na, Oh, I feel good about kannst du mir this jetzt nicht sagen, niemand ist in Skulltown droppt. Digga, das kannst du mir nicht sagen, oder? Okay, die sind einfach nicht da durchgegangen. Okay. Ich bin so tot, ja. Ja, du bist tot. Good luck, Ibi. Na! Round two. Beginning. Nein, komm jetzt! Okay, ich bin so tot. Applicator incoming. Let's make ourselves some. Okay. Okay. Ist okay, Mann. Ist okay. Du bist einfach der beste Pathfinder, was es gibt. Ich bin wieder dreimal raufgelaufen und als ob an diesem Ecke nicht rauf kannst. Als ob an diesem scheiß Ecke nicht rauf kannst. Mann, Alter. Hey. Das ist doch behindert, ey.